Mama, komm raus. Wenigstens zum Essen, bitte. Mama! Gib mir bitte wenigstens meine Lenker. Dann kannst du dich ja Sie wieder will einschließen. einfach nicht. Vielleicht könntest du eine andere Form für deinen Protest wählen. Sich einzusperren und in den Hungerstreik zu treten, ist doch nun wirklich oldschool. Na, offenbar hast du ja sonst alles da drin. Nun hilf uns doch wenigstens mit den Blumen und dem Süßkram. Ich weiß es noch nicht, Parul. Du fragst andauernd. Ich sag schon Bescheid. Ja, ich kenne die Flugzeiten. Hör zu, ich habe viel zu tun. Ich rufe dich noch mal zurück, okay? Tschüss. Mein Gott, diese Wutanfälle hat sie nur wegen deiner Reise. Also kümmere du dich. Ich rede mit ihr. Mayra... Ich bin gespannt. Mama? Wenn du nicht willst, dass ich nach Mumbai gehe, gut, dann lass ich's. Aber musst du gerade jetzt deswegen eingeschnappt sein? Ria verlobt sich heute. Bitte, du verdirbst noch alles. Du versaust allen die Stimmung. Was interessiert es dich? Du gehst nach Mumbai. Ria interessiert sich nur für ihre Lenker. Der bin ich vollkommen egal. Ihr macht doch eh, was ihr wollt. Mit euch rede ich gar nicht mehr. Du redest ziemlich viel für jemanden, der nicht reden will. Au! Du redest zu viel. Ich antworte nur. Geh du zu ihr. Komm, zieh dich um. Aber machst du Mama einen Tee, bitte? Ria, du glaubst nicht, wie schwer es war, diese Orchideen zu kriegen. Die passen doch gar nicht. Lass mich. Also macht euch fertig. Nikils Familie ist gleich da. Los, hol die Lenker. Na los. Ach ja, Das war wirklich lustig, kann ich euch sagen. Und Ria, wo bleibt sie? Ihr wisst doch, wie viel Zeit diese jungen Dinger immer brauchen. Sie kommt sicher gleich. Da ist sie. Ah.
Zieh den Bauch ein, du ruinierst sonst meine Fotos. Du schaffst es immer, wieder mich so richtig aufzubauen. Ist es nicht ein hübsches Paar? Sehr Oder, hübsch. Suda? Aha. Sie sehen glücklich aus. Passt mal auf. Ab jetzt gehört Ria zur Familie. Machen wir schnell einen Hochzeitstermin, damit ich mit Ria shoppen gehen kann. Danach gehen wir ins Kino. Wir werden uns bombig amüsieren. Tante, Mama, beginnen wir mit der Zeremonie? Aber bist du wieder hübsch. Danke, Tante. Weißt du, Suda, es tut mir so leid für das Mädchen. Meinst du, der Mann kommt wieder zurück? Ich glaube eher nicht. Ah, verstehe. Tante, Mama, kommt ihr bitte? Na los, Fangen na los. wir an. Ja, gut. Bitte. Danke. Hör mal zu, das kannst du mir glauben. Ich sage dir, diese Frauen haben einfach nichts anderes zu tun. Was ist mit deiner Mutter? Es hat keinen Sinn, mit ihr zu reden. Maida? Der Flug geht morgen um 8:20 Uhr. Wenn du nicht pünktlich da bist, dann komme ich nicht zu deiner Hochzeit. Verstanden? Immer diese melodramatischen Ausbrüche. Arian, was ist mit deiner Milch? Ich mag nicht mehr. Komm schon, runter damit. Ich will sie nicht. Dann nehme ich sie. Nein. Hey, hört mal. Mein Bild hatte in nur 5 Minuten 60 Likes. Wow, nicht schlecht, Tante. Was ist denn so wichtig daran, nach Mumbai zu gehen? Meine Zustimmung hast du nicht. Aber warum denn nicht, Mama? Ich weiß nicht, wann ich Parul und Nidhi danach wiedersehen werde. Und verstehst du, ich will es unbedingt. Lass die Tante gehen, Oma. Es war ganz schrecklich, als Mama mich nicht ins Ferienlager fahren ließ. Du könntest ihn wenigstens glücklich machen. Er hat nicht einmal einen Vater, der ihn verwöhnt. Naja, und... War das jetzt unbedingt nötig? Mama, bitte hack nicht ständig auf ihr rum. Sie hat's auch so nicht besonders einfach. Sie kann nicht anders, als auf jemanden herumzuhacken. Nur wenn sie ein Opfer hat, dann fühlt sie sich richtig wohl. Ach, vergiss es einfach. Mama, ich brauche 5.000 bitte. Ich muss ein bisschen shoppen gehen. Ich denke da an Acrylfingernägel. Die sind echt praktisch. Aha, es geht nur um deine Bequemlichkeit. Du weißt, wo das Geld liegt. Und nimmst es dir doch sonst auch alleine. Damit ihr beide Bescheid wisst. Mayra fährt nirgendwo hin. Warum machst du aus einer Mücke einen Elefanten? Es ist nicht Manhattan für ein Jahr. Sie will für eine Woche nach Mumbai. Warum bist du so ein Kontrollfreak? Hör zu, ich möchte das einfach nicht. Tja, Pech für dich, Mayra. Du wirst wohl hier bleiben müssen. Ach, und denk bitte dran, bügel mein rosa Kleid, ja? Gute Nacht, Tante. Gute Nacht, Oma. Gute Nacht. Setz dich mal. Du bist die einzig Vernünftige. Ich meine, Ria denkt nur an sich. Und Abba hat ihre eigenen Probleme. Aber von dir erwarte ich viel. Seit dein Vater gestorben ist,
lastet alles auf meinen Schultern. Nur auf dich kann ich zählen. Worin siehst du denn das große Problem? Es ist doch nur eine Woche. Kein Grund, gleich so sentimental zu werden, oder? Mama, es gibt eine Welt da draußen. Und die möchte ich sehen. Das ist das echte Leben. Parul und Nidi sind meine Freunde. Und Nidis Mutter kennst du schon ewig. Bitte, Mama, lass mich fliegen. Weißt du, mir gefällt das nicht. Du bleibst hier. Ruf Parul an und sag ihr, es geht nicht. Wäre das in Papas Sinn? Ich meine, wenn er noch leben würde. Ich darf nicht mitkommen. Papa, mach dir keine Sorgen. Alles prima. Weißt du, ich passe sehr gut auf Mama auf. Wie du. Tante Mayra! Tante Mayra! Tante Mayra! Tante Mayra! Tante Mayra! Ja doch. Arian, warte. Warte. Was ist denn los? Hey! Komm schnell! Also, ich bin bereit. Wenn du den Flieger nicht bekommst, gib mir keine Schuld. Ja! Ich liebe dich, Mama! Mua, mua. Jetzt aber los! Daddy, Daddy! Komm schnell! Ja, wir sind direkt hinter Tante dir. Mayra, bringst du mir Rennt ein nicht ferngesteuertes so. Auto mit? Klar! Aber mit Federung. Okay. Aber schaffst du das mit dem Koffer? Ja, Mayra fliegt jetzt los. Mayra, hast ja. du dein Handy mitgenommen? Ja! Los, Okay. mach hin! Komm schnell! Danke dir! Danke, danke, danke! Ich bin die Frau eines Oberst. Da wirst du wohl deinen Flug erwischen. Dafür sorge ich, egal was kommt. Kann losgehen. Tschüss! Na los, steig ein. Ich werde dich vermissen. Tschüss, auf dich aber. Mach's gut, Mayra. Ach, die Lieblingstochter meiner Mutter. Bleib nicht so lange. Es wird sicher schwer ohne dich. Ja, ja. Haha, schon klar. Hallo? Parul? Was? Okay, ich check das. Bye. Mama, beeilen wir uns. Parul wartet schon am Flughafen. Tschüss. Mach's gut. Tschüss. Tschüss. Das ist gut. Versuchen sollte ich es. Natürlich solltest du. Ich sag dir, Mayra, das ist toll. Du wirst eine erfolgreiche Journalistin und das ist der erste Schritt. Parul hat völlig recht, Findest Mayra. Ja. So wie immer. Ihr übertreibt mal wieder maßlos. Ach ja? Wer hat unsere Schulzeitung geschrieben? Na du. Und hast du jemals eine Debatte verloren, Mayra? Nein. Ich sage dir, das musst du machen. Versuch es doch wenigstens. Vielleicht hast du recht, Parul. Na, wie immer. Diese Reise wird mein Leben verändern.
Kommt rein. Sie wissen, wo alles hinkommt, ja? Mom! Mom? Mom, wo bist du? Nidi. Da ist sie. Seid ihr endlich da? Hallo, willkommen, willkommen. Sieh mal an, ihr seid ja richtige Damen geworden. Und du hast eine Diät gemacht, oder? Nein. Setzen wir uns erstmal. Ihr beide seid einfach unverwüstlich. Wisst ihr, ich vermisse Jaipur wirklich sehr. Ich vermisse euch alle. Hört mal, Mädels, ihr habt nicht die leiseste Ahnung, was ich für uns geplant habe. Das wird euch gefallen. Die beiden können sich erstmal frisch machen und ich sorge für Nahrung. Auf jetzt. Okay. Kommt schon, ich zeig euch mein Zimmer. Okay. Was? Wie immer. So kennen wir dich. Ich weiß. Das völlige Chaos hier. Also, Parul, lass es einfach. Lass es. Echt schlimm. Parul. Wow, das ist der Wahnsinn. Lass mich auch mal sehen. Man spürt die Energie. Ich liebe es. Ganz anders als Jaipur. Mega. Ach, du solltest vielleicht gleich mal deine Mutter anrufen und ihr sagen, dass wir sicher angekommen sind. Geh. Warum kannst du mir das Diamantenset nicht geben? Ja, Mama hat es dir gegeben, aber ich will Ria, es jetzt. schrei nicht so. Für mich ist es eine emotionale Sache. Ich hab's von Mama bekommen. Du kannst doch aus all dem anderen Schmuck wählen. Sie hat es dir gegeben, obwohl es von Papa war. Und du bist jetzt emotional daran gebunden? Warum sagst du das, Ria? Kannst du nicht einmal nachdenken, bevor du den Mund aufmachst? Ich meine, reicht es nicht, dass Mama dauernd auf mir rumhackt? Jetzt fängst du auch Aber schon jetzt an. hör doch mal zu. Warum denn? Sei nicht so stur. Ich will Mayra, doch nur das hörst du das? Diamantenset. Seit du weg bist, geht hier alles drunter und drüber. Weißt du, wo meine Pillen sind? Mama, die sind in der Schublade neben dem Fenster. Weißt du Ach was? ja? Das ist Warte voll kurz. egoistisch Mensch, von lass mich dir. endlich in Dann Ruhe. Sei doch nicht so stur. Du hast haufenweise anderen Schmuck. Wo ist dein Problem? Ha, gefunden. Na bitte. Ist denn das zu viel? Oh, Wie dieser viele Lacher. sind jemals von dir? Das liegt doch bei dir nur rum. Du trägst es Ich doch dreh eh noch nie. durch. Schrei mich Und? nicht an. Hast Kümmert du sich gehört? Nidis Mutter Schrei gut mich um nicht dich? an. Warte, hör mir zu. Hol sie mal ans Handy. Mama, ich bin doch keine 5 mehr. Du kommst besser bald zurück. Ich meine, die streiten nur rum. Ich krieg hier noch die Krise. Also, Mama. Bis bald. Bye. Mensch, aber Weil ich sei doch eben nicht so einfach daran gemein. hänge. Gib Was her. soll das jetzt? Unglaublich, oder? Der Spinner. Oh Gott, Mayra. Mayra, sieh mal. Was ist denn los? Wisst ihr, ich vermisse jetzt schon meine Familie. Oh, komm her, meine arme Kleine. Ich verspreche euch, das wird die beste Zeit unseres Lebens. Genau. Wir hauen so auf die Kacke, dass du deine Familie total vergessen wirst. Hey! Okay, hört zu. Heute Abend gehen wir in den hipsten Club der Stadt. Dazu müssen wir zuerst ganz dringend was an euren Klamotten ändern. Hier muss man auf einiges achten. Zum Beispiel Kleidung ohne Marke ist nicht gut. Die High Heels sind eine echte Folter, Nidi. Komm runter, du wirst mir noch dankbar sein. Auf geht's, Mädels. Parken bitte. Stell dich doch schon mal an. Wo ist Mayra? Wenn das der Parkboy ist, wer war das? Wer sind Sie denn?
Hey, ich will sofort raus hier. Halten Sie hier, aber sofort. Alter, was sind Sie denn für ein irrer Typ? Hallo, Nidi? Dieser Parkboy. Was? Kein Parkboy? Und? Alles schick? Blödes Arschloch! Alles okay, Maida? Ja, alles Wir gut. haben uns Sorgen gemacht. Sorry, Bescheuert. Madame. Kein Parkplatz gefunden.